Weißt du noch, wo die Zeiten leichter waren? Das Unmögliche, möglich, die Berge versetzbar. Weißt du noch, wo Distanzen kürzer waren? Die ganze Welt vor dir, die Sterne, erreichbar. Ja, weißt du noch, das Bobbycar war deine Limousine, dein bester Freund wohl der Chauffeur. Brumm, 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 habt ihr gerufen, als ob die Stimme das Dröhnen des Motors wäre. Und bleibt auf den Bürger steigen, hatte Mutter gesagt, doch transformierte sich das Verbot zu deiner stärksten Triebfeder. Im Gepäck deine Lieblingspuppe und Risikobereitschaft. Oder weißt du noch, das Abenteuer am Lagerfeuer, wo der Abend, gleich wie das Sternenfirmament, jede Endlichkeit zu verkennen schien. Das Gitarrengeklimper spielte mit dem Flammenknistern leise. Ein Duett. Und du, du hättest wetten können, dass du das wohl nie vergisst. Ja, weißt du noch, als du das Kinn hoch erhoben, deine eigene kleine Wohnung in einer großen Stadt betratst. Wie alt warst du da? Ich war 18 und wie verdammt wackelig auf den Beinen mit 10 Zentimetern Absatz unterm Fuß, um dich erwachsen zu fühlen oder ganz wie als Kind auf die Nase zu fallen. Weißt du noch, die Vase, die dein Freund dir im Urlaub kaufte? Auf dem Fensterbrett wird die nett aussehen, sagte er. Er war sich da sicher. Bedenkenlos zusammen, weil euch keiner nehmen oder zerbrechen kann, was ihr da habt. Habt ihr gehofft? Weißt du noch? Die Hoffnung und die Vorfreude auf den Sommer, als es 1975 in solchen Flutschen geregnet hat, dass das Wasser der Straßen schmutz, aber auch deine Eitigkeit fortschwemmte. Du hast es tatsächlich getragen, dieses hässliche gelbe Regencape. Weißt du noch, wo deine Mutter dir peinlich war, peinlich vor deinen Freunden und du ja immer zu egoistisch, als dass du verdammt nochmal auch nur daran gedacht hättest, das zu beachten. Weißt du noch? Oder da, die weiße Weste, damals auf dem Vorgarten, Rasen im Kreis, rasend geschwind, wirbeln mein Wind, ein wirbelndes Kind? Das warst du. Die Arme ausgestreckt, in Rotation geratend, bis dir durch fehlende Konturenspuren schwindelig wurde. Hast du noch das Gefühl in dir? Weißt du, wie das war? In dem Moment, wo er dich kurz nach der Verlobung verlassen hat und du weder toben noch ihn hassen konntest, weil neben dem Verlust, da plötzlich das Gewissen saß und plärrte, du hast es nicht anders verdient. Und, weißt du noch, die Perlenkette am Handgelenk, die hat dir dein Enkelkind zum Dank geschenkt. Dein Enkel, du hast Kinder bekommen. Oder weißt du noch, alle die Dinge, über die du dich gefreut hast? Hula-Hoop-Reifen, der Karamellbonbon, dein Lieblingsgedicht, Reiseberichte, dein erster Kuss, die Kissenschlacht, Picknickdecke, Umarmung, Taschenlampe, Blumen, Armband, Freunde treffen, Gespräche, Sonnenschein, Skifahren. Weißt du noch? Kennst du mich eigentlich noch? Erkennst, was ich war, was ich bin, was ich werde? Ich war so oft da, wenn du mich brauchtest. Ich war so oft da, wenn du mich nicht wolltest. Ich bin die Erinnerung. Ich werde dich nicht wieder alleine lassen. Ich werde verhindern, dass du mich ausradierst wie einen Bleistiftstrich oder mich austrittst wie einen Zigarettenstummel, dass wegen deiner randvollen Gedanken Synapsen kapitulieren. Ich werde sie gnadenlos aufrechterhalten. Ich werde die Neuronen wie zwei gleich gepolte Magnete aufeinanderpressen, damit ich nicht wieder... Ich werde dich anschreien. Ich werde brüllen, damit du merkst, dass ich da bin. Ich werde versuchen, an dir zu rütteln, und dich zu bedrängen. Ich werde zu viel für dich sein. Aber ich werde dich trotzdem attackieren und bombardieren und irgendwann, irgendwann werde ich... und dich zu bedrängen. Ich werde dich nicht wieder aufrechterhalten. Ich werde dich nicht wieder aufrechterhalten. Vielen Dank.